hi ho freunde hier ist wieder euer grisor let's play und breiti ist gay so muss mal gesagt werden und zwar machen wir hier ein kurzes video es gibt jumbo premium gold sets im wert von 15.000 mit sieben seltenen karten ich kann leider nur vier stück holen ich würde gern alle fünf holen leider schaffe ich es nicht zeitlich dann auch auf münzen hoch zu kommen aber nichtsdestotrotz werden wir jetzt mal vier stück davon aufmachen also hau mal rein und das erste und wir haben pepe wir haben ja richtig hier boateng muss leerer das hat doch schon mal kann man mit leben noch was doppeltes hinten dran okay das emerald stadium so das sieht doch schon mal ganz gut aus so das emerald stadium kloppen wir weg und dann auch schon zum nächsten tütchen so also messi drauf vielleicht ist er sogar drin wo messi draufsteht ist vielleicht auch messi drin so und und wir haben oh gott der meyer gar nichts gezogen alter what the fuck hat ein scheiß pack aber egal und hier wer möchte nicht von ihm da seine fitness behandeln lassen so zwei tütchen haben wir die hälfte haben wir ja leider ich würde gern alle drei holen aber wie gesagt das reicht münztlich leider nicht so und noch mal ein messi pack welches ist wieder scheiße drin und wir haben blaschikowski das ist doch schon mal ein bisschen was wäre das heißt wir haben da schon mal das geld wieder rausgeholt jawoll das ist schon mal sehr schön das pack auf jeden fall weil blaschikowski ist ja schon was wert natürlich nicht schnell verkauft sondern auf die transferliste so und dann wollen wir das letzte tütchen und vielleicht ziehen wir wirklich noch mal einen kracher das wäre ja jetzt das phänomen wir haben al sharavi drauf oder wie der kräpel heißt wenn er zuguckt hallo al sharavi und wir haben haben sie ganz toll ja naja die ausbeute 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 war mager aber egal so es hat mir spaß gemacht euch das kurz zu präsentieren wenn es euch gefallen hat gebt da einen daumen nach oben abonniert mich massakriert mich penetriert mich oder wie auch immer haut da rein